bin hier mit Gerardo. Hi, Gerardo. Hey. Du bist Lifestyle- und Dating-Coach Genau. aus Argentinien. Genau. Und wir hatten kürzlich einen Workshop zusammengegeben. Ich denke, es wäre sehr interessant für die Zuschauer hier, ein bisschen mitzubekommen, wie das Leben so in Südamerika ist, was vielleicht der Unterschied ist und auch die Message, die du gibst an die Teilnehmer. Also lass uns anfangen mit dem Interview. Du bist jetzt schon das zweite Mal in Zürich. Genau. Was ist für dich ein bisschen der Unterschied von Zürich oder Schweiz zu dem Rest der Welt? Wow. Ich finde, die Zürcher Kultur oder die Schweizer Kultur super offen und freundlich. Viele Leute sagen, ah, in Zürich ist ein bisschen kompliziert, Leute kennenzulernen, weil die Leute sind ein bisschen kalt, aber in meinem Erlebnis, da war total anders. Ich finde die Frauen hier super freundlich, super offen. Dann kommen wir zu der nächsten Frage. Was ist für dich der Unterschied von einer Person, die viel Erfolg hat beim Flirten und im Liebesleben, und jemand, der wenig Erfolg hat? Was machen die anders? Ich finde, die Männer, die Erfolg haben, sind Leute mit viel Liebe im Herz und sie sind Leute, die viel Liebe geben. Sie sind dort mit einer positiven Energie immer und sie sind immer glücklich und froh. Und manchmal die Männer, die keinen Erfolg haben, sie wollen immer etwas zu nehmen von anderen Personen. Das ist die große Verschiedenung zwischen Männern, die Erfolg haben, und Männern, die keinen Erfolg haben. Gibst du oder nimmst du? Das ist die Frage. Gibst du oder nimmst du? Also was ist zum Beispiel etwas, was du gerne machst, wenn du Freunde triffst oder wenn du neue Leute kennenlernst? Was ist etwas, was du gerne gibst? Am ersten, du arbeitest in einem tollen Lifestyle zu machen. Aber für mich, das beste Beispiel ist Janusz hier. Es ist, glaube ich, er mag so viele Dinge, die Konzert, wie sagt man auf Deutsch? Die Eye Eye to Eye, Contact, die Eye Contact, Augenkontakt, Augenkontakt-Experiment. Es gibt so viele Dinge, die du kannst zu Frauen zu geben. Und Menschen allgemein? Ja, Menschen, also meine Frauen. Es ist, ja, das ist perfekt. Du hast einen tollen Lifestyle. Und das ist das Beste, das du kannst zu anderen Leuten geben. Erst, du arbeitest in dein Lifestyle. Und wenn du reich bist, also drinnen, voller Fülle bist mit dem. Dann du kannst geben. Du hast etwas Gutes gebracht, und zwar, wenn du eine hübsche Frau siehst und du willst sie unbedingt kennenlernen und sie ist mit einem Typen zusammen und du weißt nicht, soll ich sie jetzt ansprechen, soll ich sie nicht, vielleicht ist sie ja der Freund oder nicht. Und die meisten Männer, die lassen es dann, oder? Ja. Was ist eine gute Herangehensweise aus deiner Sicht? Du hast ja ein gutes Beispiel gebracht, wie du dann die Frau oder die zwei Personen ansprichst, dass du das rausfindest. Du stoppst die zwei Personen und du fragst, hallo, mit allem Respekt, ist dieses Mädchen dein Freundin? Und wenn er Nein sagt oder wenn sie Nein sagt, du kannst sagen, weil ich habe dich sehr hübsch gefunden und ich wollte Hallo zu sagen. Und du gibst auch ein Kompliment zu dem Typ. Wenn diese zwei Personen ein Pärchen sind, du kannst sagen, oh, weil ich habe dieses Mädchen gesehen und ich denke, du bist super, weil du hast eine hübsche Freundin. Was ist dein Tipp für mich? So ich kann lernen von dir, wie eine schöne Frau kennenzulernen auch. So es ist immer eine Win-Win-Situation. Ich finde das halt schön, weil du gehst zu beiden hin, du bist an der Frau interessiert und so oder so, du zeigst dem Typen auch Respekt, oder? Und ich erlebe es immer Selbstrespekt. wieder, dass wenn Männer auf Frauen zugehen, die mit einem Freund oder Kollegen zusammen sind, dass die zwar schon ein bisschen nett sind, aber du merkst von weitem, dass der möglichst will, dass der weggeht, oder? Und die Frau, wenn sie einigermaßen intelligent ist, die wird das merken, oder? Und dann hast du sowieso verloren, oder? Du hast auch noch gesagt, wenn er sagt ja und sie sagt nein, ist auch interessant, oder? Das ist perfekt. Das ist perfekt. Das ist perfekt. Aber immer mit viel Liebe zu geben und immer ein Kompliment zum beiden. Immer die Unbedingt. Kompliment. Danke, dass du dir Zeit genommen hast, und vor allem, ich denke mal, deine Muttersprache ist nicht Deutsch. Nee. Das heißt, Ich spreche Spanisch. Genau. Willst du ganz kurz von dir erzählen, was du machst? Ja, ich bin ein Lifestyle- und Dating Coach schon vor 12 Jahren. So ich reise die ganze Welt. Ich bin gerade in der Schweiz, aber ich arbeite in mehr als 20 Ländern. So, ja, ich mache jetzt this Euro-Trip, this Euro-Tour und danach zurück nach Hause. Sommer hier, Sommer zu Hause. Das ist das Beste. Sommer das ganze Jahr. Und das ist ein Teil vom Lifestyle. Ich wollte nur im Sommer zu leben und ja, Und er hat sich jetzt so manifestiert, oder? Ja. Wenn du etwas willst in dein Herz, das kommt. Das kommt. Alles. Deine Träume kommen Werden Wirklichkeit. Ja, genau. Ich werde seine Informationen, wenn du mehr Informationen über Gerardo haben willst, was er macht, ich werde sie unten reintun ins Video. Auch sein Instagram-Channel, wo man ein bisschen mitbekommt, was du so machst, wo du gerade bist. Wenn ihr auch Fragen habt, könnt ihr es gerne unten reinschreiben. Wir werden darauf antworten. Und ich würde sagen, das wäre es für heute gewesen. Wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Ich bin Janosch von Deep Connection. Macht's gut. Tschüss. Tschüss. Ciao.